So, ich bin jetzt auf dem Weg zum Stadtpark. Ich sitze im Bus und es regnet schon den ganzen Tag. Wir spielen trotzdem und hoffen natürlich, dass der Regen sich ein wenig beruhigt. Ja, wir haben zwar viele Bäume oben drüber, aber trotzdem müssen die Besucher dann auf jeden Fall eine Regenjacke mitbringen. Sollte es jetzt noch weiter so intensiv regnen. Ja, also ich bin jetzt gleich auch schon im Stadtpark mit dem Bus. Geht recht schnell. Und ja, dann nehme ich euch mit. Den liegt auch nicht normalerweise. Bastet oben. Und ich steige auch gleich schon aus. Und ich bin angekommen im Stadtpark. Und es regnet immer noch. So, hier ist unser Zuschauerraum. Leider alles ein wenig unter Wasser heute. Und die Bühne. Komm, ich gehe jetzt mal Backstage. First things first. Second things first. So, auf dieser Seite sitze ich hier. Und ich werde mich jetzt schminken. Ist schon alles bereit. Das mache ich entpasst. So, ich habe jetzt erstmal mein Mikro angezogen. Das habe ich schon angemacht. Und jetzt geht es gleich einmal ab zum Soundcheck. Dazu braucht man, dazu braucht man ziemlich viel. Ich werde mich schon mal ab zum Soundcheck. Und ich werde mich schonmal ab. Ich berühre nicht für mich. Das ist herzlich das ganze Zeit. Das mache ich schon so. Und ich bin jetzt mal auf. Bis zum nächsten Mal. So, jetzt geht es gleich los. Ich bin schon im ersten Kostüm für die Bäuerin. Dann ziehe ich mich nur auf die Katze, dann auf die Räuberin. Katze, Räuberin, Katze. Und ich ziehe auch gleich meine Schuhe an. Nur, ich habe damit noch gewartet, weil der ganze Boden ja matche ich jetzt. Und ich ziehe die dann erst oben am Bühnenstück an. Los geht's! Weiter geht's als Katze. Und das war unsere letzte Vorstellung von die Prima-Stadtmusikanten. Berniere abgespielt. Und jetzt scheint die Sonne. Also die Zuschauer haben tapfer durchgehört. Ich wollte ein Star sein und wunderbar sein. Auf jeder Bühne wäre ich zu Haus. Ich wollte gesinkt durch Haltenspringen. Die Hütten schwingen, doch wird's gelingt. Die Bühne war mein Ziel. Ein Lied, das euch zu Herzen geht. Ein Lied, das eure Seele versteht. Ein Lied ganz wunderbar. Und nur dafür ist es da.